Geduld. Ja, mal wieder. Alles planiert. Ja. Also das ganze Gelände. Servus. Servus. Wird heut wieder alles dokumentiert? Nein, mal schauen. Nur der Anfang. Ja, eben. Rechtzeitig bremsen. Rechtzeitig bremsen. Grüß euch beieinander. Gerade mal schnell drei Fragen, vier Fragen. Gheern irgendwem die Autos da, der Rode, der Opel, gheert das irgendjemand von uns? Gleich. Die drei han eiparkt. Gleich Müllsack rein. Wenn wir jetzt so 2 Stunden unterwegs sind und die möchten wegfahren, dann glaub ich. Ja, bei mir kannst du fahren. Okay, bei dir kannst du vorbeigehen. Jetzt nimmer. Ich fahr auch weg. Geht mei Schwarzer aa weg am Günther? Da hinten, Schwarze. Ja, jetzt stehen sie frei alle. Aber der Braune, der kennt sich schon aus. Also, ich mein, die kann ja keiner mehr zutrauen. Also da jetzt, ja. Braucht bloß noch hin und her dann. Ich hab schon Glück gehabt, bei den Einzelreihen noch einen Platz gekriegt, dann passt alles. So, Manu, grüß dich. Außer da stellt sich nachher echt. Angeber. Wenn du da drüben parkst, dann kann ich auch noch fahren, oder? Jetzt schau mir meinen Puls an, dann weißt, dass nicht so ist. Servus. Servus. Aber dann geht das schnell. Weil da hochkriechen, das geht nicht. Das ist ja nicht richtig, wo der Günther geparkt hat, aber der ist aber nicht dabei. Guten Morgen. Da haben schon ganz andere gestanden. Genau, die dann weggefahren sind. Ja, servus, grüß dich. Wo ist das Problem, weil, wenn jeder die Kohle entzieht, dann hängt sich Finger drum und kann sich nicht mehr versorgen. Zwei oder drei oder vier Gruppen, dass wir einfach ein bisschen einen Abstand haben. Müllsäcke haben wir genug, Greifer haben wir genug. Handschuhe hat ja jeder dabei. Nein, ich nicht, ich nicht. Hab ich auch nicht dabei. Stunde ungefähr auf, dass wir uns mal Hey, wichtig ist, dass die Pfeife reicht. Wichtig ist, dass die Pfeife reicht. Was ist Ring? Wo? Wenn's regnet, haben wir nass. Ja, eben, dann bist du. Hau rup. Grüß dich. Okay, packen wir's. Packen wir's. Wohin? So, auf geht's. Ja, ist voll in Action. Ja, ist eine schöne Aufgabe für einer, weil da wird's einer nicht langweilig. War das jetzt Karfreitag ein Heilbutt oder nicht? Hast du Geld gefunden, oder was? Ja, Geld beim Einsag rein. So. So. Der erste Sack war schon mal voll. Ja, tun sie doch ein bisschen was. Videobeweis. Da kann man mit dem Auto hinfahren. Ja, also ein bissel was tun schon. Muss man 20 eigentlich in Bildern nachweisen, dass man wirklich was gesammelt hat, oder? Wir machen meistens Bilder. Ja, das ist der Organisator. Zuerst einmal sammeln, dann wird entsorgt. Ja, wer braucht Müll, der muss zum Sammeln gehen. Ja, niegelnagelneie Gummistiefel. 200 Mal getragen. Richtig edle Modelle auch. Also ja, schaut aus wie echt Leder. Ja. Also wenn einer eine braucht, bitte melden, gell? Echte Ledergummistiefel. Wow. Den Müll, den ich nicht mit Fingern anfassen will. Da sehen Sie mal, wie geil die alle auf den Müll sind. Die Müllgeilen. Schön markiert auf dem GPS. Ja. Ja. Aber ich Pulsating electrical static is just so automatic. My piece of personal plastic is a packet zap. Peanut delivery fix. Baby one battery Barbies ain't got nothing on this. Key ticks go clickety clack. Hollowwack hits his hard right. Zu arbeiten, ne? Ja.